Moin, wir sind Marius, Melli und unser US-Buchanker Stulle. und die Wüste lässt uns einfach nicht mehr los, denn nach 2 Motorschäden in der tunesischen Sahara gehen wir jetzt all in. Wir folgen für 6 Monate den Spuren der legendären Rallye Paris-Dakar. Einmal quer durch die Sahara, bis es wieder grün wird. Und damit wir für dieses große Abenteuer bestmöglich gewappnet sind, müssen wir uns und natürlich auch den Stulle bestmöglichst vorbereiten. Und damit willkommen zu unserer Vorbereitungsserie. Blechkiste brüllt, Tank halb leer, Karte zerknickt. Und heute starten wir mit einem unserer Endgegner, der uns die ganze Tour ruinieren könnte. Neben der Hitze ist nämlich das Übergewicht, also nein, nicht unseres, sondern das vom Stulle, das größte Risiko für unsere Mechanik im Sand. Heißt also, der Stulle muss weiterhin abspecken. Das heißt ab jetzt radikal Diät, also für eine Stunde. Und das hier ballern wir alles in dieser Folge raus. Wir schreien gegen den Wind, gute Laune im Sandsturm, rau in die Nacht, bis es wieder grün ist. Stulle Richtung Dakar, wow. Moment der Wahrheit. Und wir sind bei... Viel zu viel Mord, Lüfter zerbröselt, Schlauch wieder ab, Marius im Liegestütz unterm Rost. Und um zu verstehen, warum das so ein wichtiges Thema für uns ist, müssen wir einmal zurückblicken. Das Thema Gewicht beschäftigt uns beim Stulle nämlich nicht erst seit gestern. Auf unserer Hochzeitsreise 2022 hat uns die Realität nämlich einmal richtig kalt erwischt. Stulle wog zu diesem Zeitpunkt nämlich unglaubliche 3 Tonnen. Das fanden zu Beginn unserer Hochzeitsreise unsere Federn gar nicht so witzig, weshalb sie auch ein trauriges Gesicht machten. Und wir auf unserer Hochzeitsreise, aber bevor wir überhaupt Deutschland verlassen haben, in Stuttgart nochmal unsere Feder getauscht haben. In Bulgarien haben wir unsere Federn dann nochmal verstärken lassen. Und wir haben auch versucht, ein bisschen ballastlos zu werden. Aber es hat nichts genützt. In Bergen hatten wir ganz schön Probleme. Und auf der Autobahn mussten wir auch oft genug in den 3. Gang schalten, was ziemlich bescheiden ist. Und ja, ich sag mal so, den Fahrwerksteilen und Bremsen und so, denen hat das Ganze auch nicht gut getan. Aus diesem Trauma haben wir gelernt und haben auch ganz doll versucht, den Stulle abzuspecken. Aber selbst bei unseren letzten Touren in den vergangenen Jahren sah die Realität so aus. Wir waren immer knapp bei 2,8 Tonnen. Meistens sogar ein bisschen drüber. Und für die Sahara müssen wir einfach deutlich leichter werden. Ja, jetzt werden sich bestimmt einige fragen, Mensch Marius, so groß ist der Stulle doch gar nicht. Wo kommt all das Gewicht her? Schauen wir mal hier in die Papiere. Da steht nämlich Leermasse 2367. Das ist das, was als Wohnmobil-Ummeldung damals reingekommen ist. Aber das ist wirklich die absolute Leermasse. Die aufgerundeten knapp 2,4 Tonnen wurden allerdings ohne LPG-Anlage, ohne Dachgepäckträger, ohne Unterverschutz gemessen. Weshalb das natürlich nicht so ganz hinhaut mit dem Stulle, den wir da hinter uns stehen haben. Das heißt, unterm Strich, diese ganzen Anbauteile schleppen wir ja die ganze Zeit als Gewicht mit uns herum. Und da ist noch nicht mal Wasserkanister oben drauf oder geschweige denn Benzinkanister etc. pp. Wenn wir beide unter Stulle denn eine Chance haben wollen, nach Dakar zu kommen auf den Pisten, müssen wir einfach ordentlich abspecken. Und manch einer fragt sich jetzt wahrscheinlich, tut das denn Not? Dieser Aufwand für so ein paar Kilos? Wir beide sagen auf jeden Fall ja und genau wegen diesen 3 Gründen. Der Grund Nummer 1 ist einfach das Fahrzeug an sich, und zwar hauptsächlich der Motor. Wir haben nur einen Benzinmotor, und wenn der ordentlich ackern muss in weichen Sand, dann hat er manchmal einfach nicht genug Leistung und dann geht ihm die Puste aus, und das ist ziemlich bescheiden. Und jedes Gramm weniger, da muss dann der Motor weniger arbeiten. Und um die Teile ein bisschen zu schonen und die Standzeit zu verlängern, hilft es natürlich auch, das Gesamtgewicht zu reduzieren. Grund Nummer 2, Gewicht ist nicht gleich Gewicht. Denn es ist ein Unterschied, ob ich Gewicht oben auf dem Dachgepäckträger habe oder unten an der Achse. Es gibt also einfach Stellen, da wirkt sich das Gewicht unterschiedlich stark aus. So kann zum Beispiel eine zu hohe Dachlast oder Last hinter der Achse dafür sorgen, dass der Stulle ganz blöd in Schräglage kommt, und wir wollen den Stulle nicht unbedingt in der Sahara auf die Seite legen. Grund Nummer 3, es gehört ja irgendwie einfach zu einer Rallye dazu. Klar, wir fahren keine Rallye und sind da auch nicht irgendwo in der Konkurrenz zu irgendjemandem, aber wir wollen den Geist ja so ein bisschen aufleben lassen, gerade diesen sportlichen Aspekt, und von daher gehört es einfach zur Vorbereitung mit dazu. So, Schluss mit der grauen Theorie. Jetzt legen wir Hand an und schauen wir mal, was wir hier beim Stulle rausschneiden können, damit wir ein bisschen leichter werden. Die Gasanlage ist das erste, was wir ausbauen. Hier sparen wir nicht nur einiges an Gewicht, sondern auch einiges an Platz im Motorraum. Vor allem das, was wir an Kabeln und Leitungen ansparen, macht den Motorraum wesentlich übersichtlicher. Leider war der Gastank von oben verschraubt, so dass ich einige Löcher in dem Boden hinten schneiden musste. Wie sich später herausstellte, hätte ich mir diese Arbeit allerdings schenken können. Eindeutig die schwerste Komponente der Gasanlage ist der Tank gewesen. Die Entscheidung, die Gasanlage rauszuschmeißen, fiel uns relativ leicht,
da wir im vergangenen Urlaub in Polen im Gelände ordentlich mit dem Gastank aufgesessen haben und er ordentlich eingedellt wurde. So hätten wir mit dem Gastank keinen TÜV mehr bekommen und der hätte getauscht werden müssen. Eine Maßnahme, um den Stulle ein bisschen abzuspecken, wollen wir den Dachgepäckträger demontieren bzw. einen neuen bauen, weil ein bisschen was brauchen wir doch für die Markise und sowas und dann müssen wir auch was oben auf dem Dach transportieren und deswegen kommt er runter und dann werden wir den direkt gleich mal wiegen, weil ich habe den ja selber gebaut aus einem alten Defender-Dachträger und ich habe keine Idee, was der wiegt. Also mein heißer Tipp, zwischen 35 und 40 Kilo. Ich darf ja nicht über die 50 Kilo gehen, sonst ist das ja zu schwer. Ist immer noch nicht frei. Ja, ist die Frage, ob wir die zweite Waage zwischenhängen. So, wir hängen jetzt die zweite Waage ran, denn eine Waage reicht nicht aus. Die geht nur bis 50 Kilo. Viel zu viel, ey. Und dann noch Markise. Der Dachträger, die Geschichte hat 100 Kilo gewogen. Und dann haben wir noch Gewicht drauf gemacht. Also hier hat er jetzt 48 Kilo. 4, also 52 Kilo. Jo, das ist ein ganz schöner Klopper. Das schaffen wir auf jeden Fall leichter. Alter Schwede. Das ist noch eine Stelle, wo ich mal behaupten würde, hier könnten wir etwas Gewicht sparen. Und zwar hier hinten die fette Bodenplatte. Klar, da sind die Möbel auch irgendwo dran verschraubt. Aber im Grunde brauchen wir die ja gar nicht in diesem Bereich so fett. Es reicht ja, wenn die Bodenplatte da ist, wo es verschraubt ist. Und deswegen werde ich die jetzt mal hier in diesem Bereich ausfräsen. Und dann schauen wir mal, legen wir einfach hier dann zum Schutz für die XPS-Platten eine dünne Platte wieder rauf. So, ich habe das Ganze jetzt mal an unsere Waage angehangen. Das bisschen Boden, sage ich mal. Und es ist kaum zu glauben. Aber das Ganze wiegt über 9 Kilo. Auch hier noch ein versteckter, ziemlich dreckiger, um ehrlich zu sein, Raum, den wir ein bisschen erleichtern können. Halt hier unsere große Schublade. Ja, da fräse ich auch noch mal eine Tasche rein. Kleinvieh macht ja auch Mist und deshalb schaue ich mir gerade im Auto einmal alles an, wo man eventuell noch Gewicht sparen könnte. War jetzt hier dabei, unsere gusseisernen Griffe, die wir hier am Hubdach haben, abzuschrauben. Und ja, beide zusammen wiegen über 1 Kilo. Und stattdessen werde ich hier dieses Gurtband verwenden. Das ist tatsächlich ein altes Gurtband von uns vom Sportklettern. Und das werde ich jetzt als Griff verbauen. Dann haben wir schon mal wieder über 1 Kilo gespart. Jetzt noch eine Gewichtssparmaßnahme und zwar unser Highlift hier. Ihr seht, der ist im Grunde genauso groß wie ich und das bedeutet natürlich auch, dass da ordentlich Material dran ist. Und wenn man sich das Ganze mal genau anguckt, dann sieht man hier so diese Marken. Ja, das heißt halt, das war der höchste Punkt, wo wir das Ganze mal angehoben haben. Und das ist dann natürlich auch nur in einer Situation, wo der Wagenheber einfach auch tief in den Schlamm versinkt. Denn meistens, wie man sieht, hier ist der Lack ordentlich ab, nutzen wir nur diese Höhe bis maximal irgendwo hier sowas. Bedeutet im Grunde, eigentlich wird es vollkommen reichen, wenn das Ganze nur so lang wäre. Und das sind bestimmt 2-3 Kilo, die man sich hier an Gewicht sparen könnte. Ja, und deswegen werde ich das Ganze einmal entsprechend kürzen. Bisher hatten wir unseren Hijack ja immer oben am Dachgepäckträger montiert. Das ist gewichtstechnisch natürlich absolut suboptimal, ne? Weil du willst ja möglichst das Gewicht unten haben. Deswegen werde ich jetzt mal schauen, wie ich das realisieren kann, dass wir ein Halter bauen, so dass der Highlift in Zukunft hier sitzen kann. Da muss ich halt drauf aufpassen, dass die Türen noch aufgehen. Des Weiteren habe ich mir abgeguckt, werde ich hier auch Ausschnitte machen. Ich habe bisher immer den Hijack hier angesetzt, direkt am Blech. Ja, das hat auch eigentlich ganz gut funktioniert. Hier hinter ist dann direkt der Rahmen. Aber es bietet sich halt an, hier einen kleinen Ausschnitt zu machen, so dass die Auflagefläche von den Hijack auch da wirklich reingreift und der noch mal ein bisschen gegen Verrutschen gesichert ist.
Jetzt bin ich dabei, die Halter rauszucutten. Wie ihr seht, habe ich jetzt hier so eine S-Form. Das liegt einfach daran, dass ich im Grunde auf die Höhe muss für den Halter, damit die Türen vernünftig aufgehen. Aber hier haben wir ja diese Ausklinkung für den Hijack und deswegen muss das Ganze halt so aussehen. Hier seht ihr einmal die Form von den Halter und an diesen Halter kommt jetzt der Teil so ran, einfach als Winkel und dann schweiße ich die Schraube hier drauf und da wird dann der Fuß eingefädelt. Und auf der anderen Seite gibt es dann einfach stumpf eine Schraube. Ja, so sieht das ganze Konstrukt jetzt fertig, lackiert, montiert aus, funktioniert auch alles so wie gedacht. Hier ist die Aussparung, wo der Highlift halt reinkommt und rechts, links ein bisschen in den Flanken Stabilität hat. Und hier kommt dann der Fuß ran und der Bolzen hier an der anderen Seite, der kommt dann einfach durch ein Loch durch. Das Ganze sichern wir dann noch hier mit einem Spanngurt für den Fall der Fälle. Da kommen wir zur nächsten Geschichte und zwar unseren Reifen und sicherlich für den einen oder anderen ein kontroverses Thema, denn wir haben beschlossen, wir werden unsere schönen, fetten MT-Reifen nicht mitnehmen und zwar werden wir mit den ATs fahren. Warum das Ganze, fragt ihr euch jetzt wahrscheinlich. Es gibt im Grunde 3 Gründe, warum wir jetzt mit den ATs fahren werden und nicht mit den MTs. Der erste Grund ist, dass wir ja erstmal bis nach Afrika kommen müssen und auf den Weg dahin und auch zum Teil auf Afrika werden wir ja auch Asphalt fahren und ganz ehrlich, da performen die ATs nun mal besser als die MTs. Der zweite Grund ist, wir werden ja im November losfahren und wir werden auch durch Gebirge kommen. Das heißt, wir haben auch winterliche Bedingungen, in denen wir fahren und die MTs, das sind einfach keine Winterreifen, die ATs aber schon. Und der letzte Grund und der wichtigste Grund ist einfach das Eigengewicht. Denn unsere MT-Reifen, die bringen ca. 34 Kilo auf die Waage und die AT-Reifen nur 30 Kilo. Das heißt, pro Rad sparen wir 4 Kilo am Gewicht und das Ganze natürlich mal 5, weil ein Ersatzrad, also 20 Kilo. Aber eine ganz wichtige Sache bei den Reifen ist einfach der Fakt, dass es sich ja bei der gesamten Achse um sogenannte ungefederte Masse handelt. Also im Grunde alles, was unterhalb von den Federn ist. Das bedeutet nämlich, dass jedes Gramm der ungefederten Masse im Gelände oder auf Wellblechpisten direkt durchschlägt und sich direkt aufs Material überträgt. Das bedeutet nun mal immense Belastung für die Achse und auch für die Radlager. Und wir wissen es ganz ehrlich, die Radlager beim UAS, die sind nun mal leider ein bisschen anfällig und deswegen zählt hier jedes Gramm ein Vielfaches mehr als beim restlichen Ausbau. Und die Achsen und die Reifen sollten nun mal so leicht wie es geht sein. Und gerade die Reifen, weil sie ja die äußersten Enden der Achsen darstellen. Aktuell haben wir auch General Grabbers AT-Reifen drauf. Die sind allerdings schon komplett runter und die taugen höchstens noch mal für einen Burnout oder sonst was. Aber wir brauchen auf jeden Fall unbedingt neue Reifen. Und General Grabbers war tatsächlich so freundlich, uns einmal einen neuen Satz General Grabbers AT3 zu spendieren. Das sind die Reifen, die wir schon lange fahren. Das ist jetzt der 3. Satz der Reifen, den wir haben und waren immer sehr zufrieden damit. Das ist wirklich ein guter Allrounder, ein Reifen, dem wir vertrauen und der uns schon durch jegliches Gelände und auf allen möglichen Wegen begleitet hat, in denen wir großes Vertrauen stecken und sind jetzt happy, dass wir einen frischen Satz haben, womit wir jetzt nach Westafrika fahren können. Ja, und falls euch jetzt im Allgemeinen das Thema Reifen interessiert und was wir so fahren, wir haben ein Video gemacht, ein Vergleichsvideo ATs versus MTs. Das verlinke ich euch einmal oben. Könnt ihr ja gerne mal reinschauen. Und ich habe mir überlegt, als gutes Training vorweg für Afrika wäre es doch eine gute Sache, auch sich ein bisschen Kohle zu sparen, wenn wir die Reifen diesmal selber aufziehen. Und wie genau das funktioniert und ob es geklappt hat, erfahrt ihr in einem separaten Video. Eine Schritt-für-Schritt-Anleitung fürs Auf- und Abziehen der Reifen würde den Rahmen dieses Videos sprengen, in dem es normal hauptsächlich um Gewichtssparmaßnahmen geht. Eine weitere Frage zum Thema Gewicht, die uns aktuell beschäftigt, ist, was kommt wohin? Weil letztendlich haben wir 2 mehr oder weniger mobile Teile, die irgendwo verstaut werden müssen. Das ist zum einen der Ersatzrad und zum anderen sind das unsere Kraftstofftanks. Hiervon haben wir noch einen zweiten, dann werden wir noch einen an der Seite haben. Und ja, jetzt ist die Frage, was ist die bessere Lösung? Das Ersatzrad oben drauf und die Kanister unten drunter. Original ist ja das Ersatzrad hier unten in einer Ersatzradmulde drin. Oder machen wir es genau anders?
andersrum. Sprich, das Ersatzrad kommt drunter und die Kanister oben drauf. Wenn wir den Ersatzrad oben drauf packen, ist der Vorteil, die Kanister sind besser vor Sonneneinstrahlung geschützt und die Kanister sind schwerer als das Ersatzrad. So würden wir das Gewicht eventuell ein bisschen besser verteilen. Andererseits, wenn wir das Ersatzrad drunter packen und die Kanister oben drauf, haben wir oben zwar mehr Gewicht, aber wir könnten ja aktiv immer den Tank nachfüllen und so können wir dafür sorgen, dass wir im Verlauf der Route wieder eine Gewichtsverteilung haben. Ja, was denkt ihr? Habe ich da noch irgendwas vergessen? Was würdet ihr machen? Was ist da die geschicktere Lösung? Oder habt ihr noch eine bessere Idee? Dann haut das mal gerne in die Kommentare. Und wenn ihr jetzt auch Bock auf einen neuen Satz General Tire Reifen habt, dann könnt ihr jetzt mit dem Code GTDE10 10% auf das gesamte General Tire Sortiment bei reifendirekt.de sparen. Diese Komponenten hier bereiten mir etwas Kopfzerbrechen, denn das ist unser Unterfahrschutz und der wiegt knapp 24 Kilo insgesamt, aber eigentlich ist es für mich auch keine Option, ohne Unterfahrschutz loszufahren, weil dafür ist mir das Risiko einfach zu hoch, dass man doch irgendwie irgendwo hängen bleibt oder gerade Steinschlag, sich unten irgendwas kaputt haut. Ja, aber da wäre auf jeden Fall Gewichtssparpotenzial. Durch Glück habe ich jetzt auf eBay Kleinanzeigen ein bisschen Aluminium aufgetan. 2 große Aluminiumplatten, die ich jetzt abhole. Genau, und daraus werden wir dann unser Unterfahrschutz bauen können. Sehr cool. Also klappt es doch mit dem Unterfahrschutz. Da sind sie, 2 große Tafeln. Und hier ist noch so ein relativ großes Reststück. Schon was rausgeschnitten. Das gab es auch noch oben drauf. Sehr geil. Also ich werde jetzt einfach anfangen mit der Bearbeitung von dem Material. Hier bin ich mir noch nicht ganz so sicher, wie gut das funktioniert. Ich würde es ja gerne kanten. Ich habe die Möglichkeit, eine massive Kantbank zu nutzen. Ich hoffe, das reicht. Ja, ansonsten muss ich mal schauen, wie wir das am besten machen. Ich werde jetzt einfach die Maße übertragen auf die Platte. Ich werde hier den vorderen Unterfahrschutz Wie ihr seht, habe ich das jetzt schon gekantet. Ich habe es mit der Kantbank versucht, aber es ist einfach zu stark. Ich habe es jetzt tatsächlich ganz rudimentär gemacht mit Hammer und Meißel. Hat funktioniert. Bei Dingen, wo ich die Möglichkeit habe, wie zum Beispiel bei den anderen Unterfahrschutz, da werde ich das wohl mit der Presse machen, denke ich. Aber anderes Thema. Und zwar ist das jetzt ja das Frontteil, der vordere Unterfahrschutz. Und ich möchte jetzt hier noch Kiemen einarbeiten, einfach um den Motor und auch den Motortunnel ein bisschen besser zu belüften. Hier vorne, das wird ja auch noch hochgekantet. Das werde ich auf jeden Fall, da werde ich Kiemen einarbeiten. Und in diesem Bereich dann auch. Das Ganze werde ich jetzt einschlitzen und ja, dann nach innen treiben. Ich habe gerade nachgedacht und überlegt, wenn ich jetzt da so einen Schlitz mache, baue ich ja eigentlich eine Säulbruchstelle. Und was noch viel schlimmer ist, die kann ja weiter reißen. Deswegen werde ich jetzt die Kanten einmal durchbohren, damit ich keine Ritzbildung irgendwie vorantreibe. Das ist vielleicht, glaube ich, ganz pfiffig. Das Ganze ist alles schwieriger als gedacht, aber ich habe damit jetzt auch noch nicht so viel Erfahrung mit so dicken Alublech und so. Ich habe jetzt hier diese 2 wunderbaren Kiemen. Ob das so viel bringt, weiß ich nicht. War auch super schwierig. Ich werde es in diesem Bereich, wenn denn, glaube ich, jetzt Löcher schneiden zur Belüftung. Aber ich glaube, macht keinen Sinn. Deswegen werde ich jetzt als erstes mal die Bereiche hier abkanten, dass die Form schon mal passt. Und dann überlege ich mir noch mal kurz, wie ich da weiter verfahren werde. Und wieder ein bisschen räudig, wie ich hier arbeite. Das funktioniert recht gut. Dann bohren wir mal ein paar Löcher. Um jetzt irgendwie voranzukommen, werde ich nicht weiterhin hier solche Kiemen einarbeiten, weil ich glaube, das ist auch gar nicht so effektiv unterm Strich. Ich werde hier ein paar Löcher reinbohren, einfach als Ablauf und für eine gewisse Belüftung. Ich versuche das Ganze nicht allzu stark zu schwächen. Das erste Teil vom Unterfahrschutz haben wir schon fertig. Das ist jetzt der alte. Ihr habt gesehen, ungefähr 8,5 Kilo. Ich hole mal den neuen, Kollegen. Was haben wir? 4,5, wa? Oder 5? 5 Kilo, sage ich. Da das Ganze mit der Kantbank leider nicht so schön funktioniert hat, werde ich jetzt die nächsten Teile versuchen mit der Presse zu biegen. Ich hoffe, das funktioniert wesentlich besser und dass ich nicht wieder so viel den Hammer schwingen muss. Ja, weil das nächste Teil ist ja auch schmaler und da das Ding soll ich unter die Presse bekommen. Ich werde aber jetzt erstmal mit den Halter anfangen. Also den hier, das ist das Stück, woraus ich das machen möchte. Weiter geht's mit den zweiten
Schutz. Das ist der im Grunde einmal die Ölwanne schützt und dann ein bisschen was noch vom Getriebe. Ein Halter kann ich tatsächlich jetzt noch bauen, ohne dass ich schweißen müsste. Das würde ich jetzt machen aus diesem Stück. Und ja, ein paar Halter lasse ich dann einfach aus Stahl. Nützt ja nichts. Das ganze große Puzzle hier soll jetzt unser neuer Dachträger werden. Da ich mir noch nicht hundertprozentig sicher bin, wie wir den genau ausrichten, werde ich den jetzt erstmal provisorisch zusammenschrauben. Gerade für die Eckverbindungen und so habe ich mir ein bisschen was Eleganteres ausgedacht. Das Ganze sind ja Aluminiumprofile mit Nuten, so dass die ja maximal flexibel sein können. Die Profile an sich sind übrigens knapp 7 Kilo schwer. Da sparen wir auf jeden Fall schon einiges. Und ja, ich bastle das Ganze jetzt mal zusammen, zeige euch das, wie ich das mache. Und dann werden wir damit eine Woche mal rumfahren und schauen, was sich da so bewährt. Und wie wir den Dachgepäckträger gebaut haben, zeigen wir euch an dieser Stelle im Schnelldurchlauf. Ähnlich wie bei den Reifen würde detailliert zu zeigen, wie wir den Dachgepäckträger gebaut haben, nämlich viel zu viel Zeit brauchen. Daher gibt es auch dafür dann noch ein separates Video. Das Zwischenendergebnis zeigen wir euch aber trotzdem jetzt. Das interessiert uns jetzt auch natürlich, was wiegt jetzt das Teil? Also noch haben wir ja keine Anbauteile dran. Und um ehrlich zu sein, kommen ja auch noch 2 Streben ran. Und wir haben noch einmal so einen Aluminiumkorb, der wiegt etwa 2 Kilo. Und genau, also ein bisschen was kommt dazu, aber Füße sind dran, alles wunderbar. Im Grunde so, wie wir den anderen Dachträger auch gewogen haben. Und wir sind jetzt hier bei ungefähr 17,5 Kilo. Also weniger als die Hälfte, was das Ding jetzt wiegt. 20 Kilo würde ich jetzt schätzen. Genau, so 20 Kilo und dann natürlich die Aufbaut noch so ein bisschen. Die Markise, die wir haben, wiegt 18 Kilo, meine ich. Genau, Duschzelte nochmal, ein paar Lampen. Ich denke, das hat sich auf jeden Fall gelohnt, ne? Gerade weil es auch Dachlast ist und da 30 Kilo weniger. Das ist schon gar nicht schlecht und ja, insgesamt auch alles ein bisschen schlanker. Genau, und ich finde, das sieht auch richtig gut aus, das Ding. Wie ihr seht, sehe ich ziemlich strubbelig aus und wir sind auch nicht mehr in der Werkstatt, denn der Dachträger ist wieder drauf und ich führe euch jetzt einmal rum, wie der aktuelle Zustand so ist. Wie ihr seht, haben wir auch gerade mal unsere neue Markise aufgemacht. Sehr geiles Teil. Auch Bock auf so eine geile Markise habt, dann schaut gerne mal bei Horntools vorbei. Die Horizon gibt es einmal in einer 2 Meter und einmal in einer 2,50 Meter Variante und dazu gibt es auch noch Seitenwände. Der Dachträger ist jetzt ein ganzes Gut kürzer und wie gesagt dadurch auch ein gutes Stück leichter. Dennoch haben wir ziemlich robuste Füße. Vorne und hinten haben wir einmal einen O-Ring. Das ist die Festigung für die Markise. Unser Duschzelt ist auch wieder diesmal unten dran montiert, damit das nicht so nach oben so viel aufbaut. Unsere Seitenscheinwerfer haben wir ein bisschen nach hinten versetzt. Unsere Eckscheinwerfer sind wieder an der gleichen Stelle. Wie ihr seht, haben wir jetzt hier auch noch ein bisschen Platz nach hinten raus. Wie gesagt, es ist alles ein bisschen schmaler geworden. Und ihr seht, der Dachträger schließt jetzt auch etwas besser ab als der alte. Der alte, der stand ja doch ein bisschen drüber hinaus und wir sind gerne im Gemüse und in den Bäumen und sonst wo hängen geblieben. Hier hinten soll noch ein bisschen was ran. Wahrscheinlich kommen dann hier die Mud-Tracks ran und hier auf der anderen Seite kommt dann der Korb ran, diesen kleinen silbernen, den wir noch haben. Und da kommt dann unser Wäschefass rein und alles, was wir sonst noch so an einzelnen Gedöns haben. Das mit den runden Ecken hat ganz gut geklappt. Kann man machen, ne? Wir sind jetzt mit unserer Gewichtsoptimierung erstmal durch. Natürlich werden wir in Zukunft bei allen Arbeiten schauen, dass wir es trotzdem noch möglichst leicht halten. Und natürlich auch, wenn wir die Sachen packen, sage ich mal, dann zählt ja weiterhin jedes Kilo. Aber wir haben jetzt zumindest mal ein finales Ergebnis und einen Vergleichswert. Wie gesagt, wie ihr gesehen habt, ich war auf der Waage. Im Moment der Wahrheit. Und wir sind bei... Und das Ergebnis ist 2330 Kilogramm.
Dazu müssen wir jetzt nochmal 42 Kilogramm Sprit rechnen, weil die Tanks waren nicht komplett gefüllt. Und das macht dann zusammen 2372 Kilogramm. Also gar nicht mal so schlecht. Könnte natürlich auch ein bisschen besser sein. Aber wir hatten ja auch schon wieder einiges drauf. Der Dachträger war ja schon wieder drauf, ne? Und die Markise und ein paar Anbauteile. Von daher bin ich damit schon ziemlich happy. Und jetzt müssen wir das Ganze mal vergleichen. Also in den Papieren steht ja 2367 Kilo. Ne? Das heißt, da wären wir jetzt ein bisschen drüber. Gut, wir haben den Dachträger schon mal drauf. Wir rechnen ja noch mit viel mehr. Denn was wir als Grundlage ja nehmen müssen, ist nicht nur der Dachträger, der mit 52 Kilo zu Buche schlägt, dann die Markise mit 22 Kilo, das Duschzelt mit 7 Kilo, der Unterfahrschutz mit knapp 24 Kilo, LPG-Anlage gefüllt mit 85 Kilo und dann noch der Highlift mit 14 Kilo. Zusammengenommen wären das dann nämlich 2557 Kilo. Und das sieht dann natürlich schon ein bisschen anders aus, weil letztendlich ist das nämlich der gleiche Zustand, den wir jetzt hier mit den Stulle haben. Also muss man im Grunde sagen, unser altes Grundgewicht waren im Grunde 2557 Kilo, 2372 Kilo. Das macht eine Differenz von stolzen 185 Kilo insgesamt, wo ich sagen muss, das ist schon nicht schlecht. Das ist schon mehr als eine weitere Person und es bietet auf jeden Fall noch ein bisschen Reserve und am besten wollen wir ja so leicht sein wie möglich, einfach aufgrund der Performance. Ich denke, wir können mit der Arbeit auf jeden Fall vollkommen zufrieden sein. Und wenn ihr jetzt noch irgendwie eine Idee habt oder einen Tipp, wie wir doch noch ein bisschen was sparen können, ne, ja, außer hier, dann gerne rein damit in die Kommentare. Ne, für potenzielle Verbesserungen sind wir immer zu haben. Ja, und wenn ihr jetzt sagt, ihr findet das interessant, was wir machen und ihr findet das Projekt irgendwie geil, dann sagt uns das gerne, lasst ein Like da, abonniert unsere Kanäle auf YouTube und Instagram, damit ihr immer auf den Laufenden bleibt und dann mit uns nach Afrika starten könnt, auf die Spuren der Rallye Dakar. Und im nächsten Video werden wir uns dann den zweiten Endgegner widmen für den Stulle, beziehungsweise eher gesagt für den Motor. Und zwar lautet der zweite Endgegner Temperatur und Hitze. Und deshalb werden wir da noch einiges verbessern am Kühlsystem. Das erwartet euch im nächsten Video. Und bis dahin, denkt dran Leute, Zeit für Abenteuer ist nicht irgendwann, sondern genau jetzt.